Und somit grüß dich zurück zu Mass Effect. Ich weiß nicht mehr, was mir das letzte Mal da haben. Ich hab mich auch nicht informiert drüber, hin und her und bla bla bla, du kennst ja die Geschichten eh schon alle miteinander. Wir werden jetzt einfach mal auf die Karte der Galaxie schauen und dann werden wir schauen, was wir machen könnten. Mamachi, sag uns bald Babachi. Waren wir da nicht schon? Mai ist, umkreist die, lalalala, Vamshi, bla bla bla, deshalb. Ich glaub, da haben wir das sogar gemacht. Ja, den haben wir gemacht. Machi, sag uns bald Babachi. Almosen und da haben wir den Lautstärkepegel. Na gut, dann werden wir da noch zur Almose reisen. Almos ist ein Wasserstoff-Helium-Gasgigant mit Spuren von Natrium, die die Atmosphäre verdunkeln. Jetzt haben wir's benannt. Mehr weiß ich auch nicht. Dann reisen wir mal kurz da zum Lautstärkepegel. Warte mal kurz. So. Kurzen Augenblick, irgendwas passt da halt nicht. So, irgendwie hör ich mich halt doppelt. Keine Ahnung. Pregel ist eine riesige terrestrische Welt mit einer Atmosphäre aus Chlor und Ethan. Die Oberfläche des Planeten besteht hauptsächlich aus Schwefel mit Vorkommen an Aluminium. Hier hat noch niemand versucht zu landen. Ja, es gibt ja keine Option dafür. Weißt du was? Mai. Wir landen da einfach einmal. Ich bin mir nicht mehr sicher. Aber ich hab keine Ahnung. Die Folge wird jetzt halt ein bissel kürzer. Ja, ich hab, boah, vor über einer Woche das letzte Mal, das ist noch länger her. Warte mal, nehmen wir mal den Kaidan mit und den Wrex, genau, Wrex. Blub, annehmen. Ja. Schauen wir mal, ob wir da schon was gemacht haben. Inhalt wird gespeichert. Erkundungsmedaille 2. Landen Sie auf vier unerforschten Welten. Okay, bei manches Mal musst du aufpassen, das könnten ja auch verarschte Welten sein. Warte mal. Nehmen wir heben. Barriere. Dechiffrierung. Medizin. Jawohl. So werden wir's machen. Oh, der Wrex hat auch vier Punkte zum Vergeben. Schrotflinte. Ja. Weißt was? So. Und wir haben null, aber wir sind schon Stufe 12. Schön. Das freut mich wirklich. Jetzt tun wir da mal speichern. Ich sehe gerade, wir, das. Ah! Wir waren da schon. Karte, wo ist die Karte? Geth Außenposten. Genau, da waren wir schon. Trümmer und da die Anomalie, was war da? Ich glaub, da sind wir fertig. Auf dem Weg. Nee, da ist zu warm. Ins Auto einsteigen. Warte mal ganz kurz. Karte. Schauen wir uns das nochmal an. Na, dann waren wir da noch nicht. Egal. Ja, ich hab's in der letzten Tomb Raider Episode schon gesagt, ich hab in der letzten Zeit ziemlich viel Gran Turismo 7 gespielt. Wenn die Geth-Außenposten kaputt sind, dann waren wir da schon. Ja. Ja. Da waren wir schon. Zurück zur Normandy. Gut, jetzt haben wir die Galaxie auch fertig. Jetzt können wir uns dann gleich mit der nächsten befassen. Entschuldigung für diesen kurzen Ausflug auf eine Welt, die wir schon gehabt haben. Aber du weißt das eh selber, wie es ist. Das kann manches Mal vorkommen, wenn man, ja, lange Zeit nicht spielt. So, herauszoomen, bla bla bla. Hong. Bist du deppert? Also, da gibt's ja einiges. Genau, und da sind überall die Geth unterwegs, gell? Komal, Treagir. Ich lese jetzt aber nicht alles vor. Wenn's ist, ich bleib kurz ein paar Sekunden stehen, dass du auf Pause schalten kannst, aber das dauert sonst alles zu lang. Erkunden. Jetzt soll ich wieder nicht lesen, was wir uns da geholt haben. Auch wurscht. Komal. So, ich warte jetzt mal ein paar Sekunden. Ja. Zaspin landen. Warte mal kurz, ich geh da noch mal kurz raus. Zaspin. Martha, da mal erkunden. Beim Scannen von Martha haben sie die Überreste eines zerstörten Asari-Frachters gefunden. Bei weiteren Scans entdeckten sie auch eine Leiche, die an Bord gebracht wurde. Dr. Chakwas hat die Leiche untersucht, konnte aber die Herkunft der Asari nicht bestimmen. Aber die Asari hatte eine der Schriften der Matriarchin Telinga bei sich. Das freut uns natürlich sehr, gell? Ja. So. Passt. Heraus. Nein, nicht auszoomen da. Hirsel. Da müssen wir her, glaub ich. Genau. Zaspin, was sich anhört wie ein Hämorrhoidenmittel. Wir nehmen mit. So, heute werden wir uns einmal so weit wie es geht mit den Planeten befassen. Du hast ja gesehen, wir haben da einiges vor uns und werden die Geth-Außenposten beseitigen von der Landkarte. Genau. Okay, so. Squatrovich. Oh, der Gute hat 6 Punkte zu vergeben. So. Und Sturmgewehr. Perfekt. Squad. Ah, sie hat auch noch 4 Punkte. So, Sabotage. Ja gut. Wir werden es da nochmal speichern. So. Dann hab ich gesagt, gehen wir auf die Karte und suchen uns die Geth-Außenposten. Anomalie. Geth-Außenposten. Was? Anomales Signal und Trümmer. Mal probieren wir's. So. Wo sind wir da? Armstrong-Nebel? Kann sein, gell? Was weiß ich. Muss ich schauen, dass ich weiß, die Titel für die Episoden, die weiß ich im Vorhinein nie. Und dann, wenn die Episoden soweit fertig sind, geschnitten sind, hochgeladen sind und ich dann bei der Titelausgabe bin, oder Titelaussuchen für die Episode, dann hapert's immer wieder ein bissel, weil ich nicht weiß, was ich da nehmen soll. Ach ja, siehst. So viel zum Thema. Wenn selbst mit Allrad nix mehr geht, dann ist das selber a Rodel auf sechs Fieß. Na komm, komm, komm. Ja, da mussten wir alle durch, Baby. So. Ah, herrlich, diese Sonne. Uah. Hä? Ah. Ah, leck mich am Arsch, ehrlich. Wart einmal kurz. Weißt was? Ja, weißt was, ich quäl mich da jetzt aa net 30 Stunden durch. Karte bitte noch einmal. Weißt was, ummi zum Geth-Außenposten, das is für die Story wichtiger. Die Anomalien brauchst eh net unbedingt. Was ich mich erinner. Wenn ich mich nicht irre, dann, ja, Pech gehabt. Wow. Also wir sind jetzt eleganter gesprungen wie Knight Rider. Bist du deppert. Das musst du da mal zusammenbringen. So. Na kumm, Burzi Burli, hä? Da brauchst du für alles andere länger als für alles andere, weißt? Wo is denn das jetzt da oben? Komm. Da is wieder blockiert. Ah, der Geth-Außenposten muss da in dem Tal sein, da irgendwo. So, einen Blick, ich schau mal auf die Karten. Ja, der müsst. Mei. Schaut aber, das Rot schaut geil aus. Der Geth-Außenposten muss da irgendwo sein. Karte? Ja, der ist dort rechts. Über diesen Hügel müssen wir hinauf. Hä? Sie wurden darauf hingewiesen. Bitteschön, da haben wir's. So. Sag einmal, willst du mich verarschen? Ja, ein bissel schon, gell? Sehr gut, der ist weg, glaub ich. Der nächste ist weg, glaub ich. Müssen wir uns schon reparieren. Na ja, knapp. Kommt hier ein kolossales Dreibein? Na. Jetzt ist er weg. Sehr gut. Sehr gut. Haha. Wow. Jetzt lernte er fliegen. Da konnte ich mich vor Lachen verbiegen. Ah. Zwei Außenposten sind Geschichte. Die Hälfte ist geschafft. Danke, Tali. Ich mag sie schon. So. Wow. Voll geil. Gut, dann ab zum nächsten Stützpunkt der Geth. Ich hoff, das geht net zu weit. Was? So, dann rein in die nächste wunderschöne Welt. Da sind wir fertig. Hong. Tereshkova, jawohl, bitte einmal reisen. Oh mein Gott, so viele Planeten. Hunsalra. Da gibt's nix. Ich wart wieder Sekunden. Perfekt. Ja, weil sonst wären wir nie fertig. Die Reise wird noch ein bissel dauern. So. Nur wüsst ich net, was das zur Lore beitragt. Na ja gut, so lernst wenigstens die Dings kennen. Aber ich möcht einmal eine Sonderepisode machen, dass wir uns mit den Lok et cetera mal befassen. Antibaar. Ah, da müssen wir dann später her zu die Geth. Das geht mich nix an. Tegeuse. Da mal erkunden. Schwermetallvorkommen. Bei Scans dieses Planeten haben sie ein größeres Vorkommen an Quecksilber entdeckt. Schön. Pad Malrus. Erkunden. Iridium haben wir entdeckt. Ah ja, stimmt, da hat's ja Mechanik gegeben in Mass Effect 2. Genau, und ich glaub, Antibaar. Ja. Dann ab zu die Geth. Wenn das geht. Ne? Ja, wie gesagt, ich möcht zuerst die ganzen Systeme machen und dann möcht ich mich wieder auf die Story konzentrieren. Wir nehmen mit die Ash und Tali. Quatsch. Eine riesige, große, weite Flächen, das kann nix Gutes bedeuten. Squad. So, Mädel. Kampfpanzerung, weißt was, du kriegst jetzt da mal drei Punkte und kriegst noch. So. Haben wir nix. Sehr gut. Wart, ich speicher da lieber, falls irgendwelche unfreiwilligen Unfälle kommen. So. Nein, nein, nicht aussteigen. Das tun wir uns gleich gar nicht an. Karte. Wo sind die Geth? Wie mir das auf den Arsch geht. So. Ja genau, ich darf auch schießen, ohne zu fragen. Und dann die Fragen stellen. Da haben sie sich wohl ein Beispiel an die alten Western genommen. Da ist auch zuerst geschossen worden, bevor Fragen gestellt worden sind. Ah, da ist ein kleiner Eingang da in dieses kleine Tal. Wo ist der Eingang? Das müsste da sein. Hä? Da. Oh. Ja, der hat eine immens geile Laune. Zu heiß. Danke. Au! Normal dürfte uns von der Seite nix mehr erwarten. Ja, schaut gut aus. Aha. Ich will zuerst den Koloss loswerden, weißt? Au! Boah. Das Level vergeben wir später. Fast gut. Sehr gut. Sehr gut. Aha. Das mag jetzt zwar a bissel anmutig feige wirken, was ich jetzt grad mach, aber wir haben ihn in Mako noch nie reparieren müssen. Haben wir bis dato kein Leben verloren. Und lustig durch die Gegend fliegen se aa. Es ist nur noch ein Außenposten übrig. Je schneller wir den beseitigen, desto eher ist dieser Cluster wieder sicher. Jawohl, Baby, so machen wir's aa. Umgruppieren. Na, net aussteigen, du Hansch. So. Zurück zur Normandy. Also was, sei's drum, den machen wir noch schnell. So. Dann können wir uns nämlich in der nächsten Episode mit neuen Herausforderungen befassen. Naja. Das so, Gagarin. Na gut. Kurzer Augenblick. Wenn der Durst plagt. So, Presa. Is nix. Rayingri. Da sind die Geth zu Hause. Okay. Yuntor. Was? Bei einigen Scans haben sie einen zerstörten Frachter im Orbit eines kleineren Mondes Yuntor gefunden. Das Aufklärungsteam fand zwar keine Lebenszeichen, dafür aber eine der Schriften der Matriarchin Dilinga. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Das muss ja ganz eine wichtige Persönlichkeit gewesen sein. Sogelrus. Da haben wir auch nix. Antirumgon. Erkunden. Kobalt. Na gut, haben wir alles, was wir brauchen. Wir müssen daher, glaub ich. Rayingri. Genau. Bitteschön. Ich werd jetzt da auch wieder speichern. Speichern. Also nix speichern, sondern speichern. Was? Ach, das ist das Schöne. Was, das ist das Schöne, wenn du im Dialekt redst. So. Da hört sich alles ein bissel anders an, gell? Na gut, ich bin da sowieso ein bissel Ausnahme. Durch etwaige Umstände kam bei mir der Wiener hinzu. Das machen wir später. Machen wir dann in der nächsten Episode. Karte bitte. Wir müssen zum überrannter Forschungsaußenposten. Da müssen wir hin. Nein, komm, bitte. Ah, da nicht im Rückwärtsgang. Ah, ich seh schon. Siehst du auch diese kleine Straße darauf? Ja, das müsste da oben sein. Müssen wir rauf hier auf den Berg. Zu unserem kleinen Gartenzwerg. So. Genau, der muss da net sein. Ah, da oben, schau. Jetzt stellt sich halt nur die große Zweierfrage, wie kommt man da hoch? Das ist wie ein Lotto-Jackpot, wie ein Navi ohne Strom. Wie komm ich da auf? Ah ja. Man, ich persönlich hab ja die Idee von Andromeda ja gar net schlecht gefunden. Aber nur, was der, wie's halt in der heutigen Zeit so is, Umsetzungen, gell? Okay. Das war das. Runter jetzt! Aha. Einsetzen, Schildboost, okay. Barriere, Schildboost, Warp. Sabotage, Neuralschock, Werfen, Barriere, okay. Und jetzt dann müsst ich halt nur, okay, das war so. Naja. Wir haben mehr angeleit. Der Wille war da, nur das Fleisch ist schwach. Wo war da jetzt einfache Dechiffrierung? Der Kaidan? Da. Alles nehmen. Dankeschön. So. Auch alles nehmen. Ja, wunderputzig. Wunderputzig. Da war das. Wie is denn das jetzt mit dem Waffenradl gegangen? Weiß ich nimmer. Da drüben! Boah, ich liebe diese Pistole. Boah. Naja, hilft nix, wenn man deppert is. Am Anfang hat man ja... Na, geht's eh? Wenn's rülpsen musst, dann mach das bitte draußen. Jetzt schau ich noch grad, ob's da irgendwas gibt zum Mitnehmen. Nö. Also ich werd mir das Waffenradl nie merken. Ah, jetzt da. Ich bleib aber gleich bei der Pistole für derweil, ne? Das mit der Ausrüstung machen wir dann in der nächsten Episode, hätt ich gesagt. Da werden wir dann auch die Punkte vergeben und das passt. Oh Gott. Ich hab ja schon gesagt, sollte das durch das Level-Up, durch das Level-System zu einfach werden, werden wir im Schwierigkeitsgrad a Stufe höcher gehen. Da gibt's ja meistens a was. Da gibt's a nix. Turianer, okay. So. Normalerweise müssten wir hier fertig sein. Edge 3, cool. Oh je. Jetzt fängt der Spaß an. Ah. Wir haben noch mehr Besuch. Na gut. Okay, die kommen von der Richtung, dann gehen wir ihnen entgegen, weil ich net so bin. Ja, ein bissel muss man halt da drauf aschauen, gell? Damit andere den Laufweg net zu lang haben, gell? Weil dann haben die gar kein Interesse mehr dran. Und das wollen wir ja auch net. Wird eingeschaltet. Hä? Ich hab nix wollen, Kaidan. Wrex, ich dät mit dein Arsch aus dem Weg gehen. Hab die Schilde verloren. Ja, super, Shepard. Das interessiert mich jetzt aber an feichten Furz. Und na, den Spruch mit dem Sebastian Kurz bring ich net. Dass der Warme ein kalter Furz. So. Na komm. Hä? Wer schießt denn da? Wer schießt denn da? Jawohl! Ah. Okay. Der penetriert sich gerade von innen. Von da sind wir rausgekommen. Sind wir da jetzt schon? Aber wir werden's gleich sehen. Wir werden's gleich sehen. Sehr schön, Shepard. Du machst es wirklich super. Du bist eine wahre Grazie, wenn man das so anschaut. Nö. Ich glaub, wir sind da durchgeknallt. Gut. Aber jetzt! Ich war auf Nachladen, weißt? Ja, wo ist da der Ausgang? Genau, da sind die geöffneten Truhen und Kisten. Ausgangskonsole, Gebäude verlassen. Bin mal gespannt, was uns jetzt erwartet. Nix. Das war ja so klar, oder? Haben die Schilde verloren. Los jetzt! Sehr gut. Haben die Schilde verloren. Ich weiß, Shepard, halt die Pappen. Ich hätte gedacht, dass einer dieser Außenposten die Hauptoperationsbasis für diese Invasion ist. Augenblick. Wir empfangen eine Art Übertragung. Angesichts der Signalstärke würde ich sagen, dass sie aus diesem Sternencluster kommt. Die Hauptbasis der Geth. Lokalisieren Sie ihre Position mit Hilfe des Signals. Dann vernichten wir sie. Tagebuch. Wart, wir steigen einmal in den Mako ei, reisen zu, bla, bla, bla. Wart einmal, Karte. Na, da ist die Anomalie. Mako. Dann zurück zur Normandy. Und jetzt werden wir das Ganze da mal beenden. Weil du willst ja das Video heut noch sehen. Wenn's dich interessiert, heißt's. Okay. In der nächsten Episode. Die Geth haben die Kolonie Feros angegriffen. Ihr Primärziel lautet, in der Kolonie Zhu's Hope herauszufinden, was Saren vorhat und warum er die Geth-Truppen auf diesen Planeten geschickt hat. Okay? Noveria. Der Rat hat Berichte erhalten, nach denen die Geth ein Interesse an der Forschungskolonie der Unternehmen auf Noveria haben. Der Rat will die Gründe dafür erfahren. Mit der Liara werden wir uns aa noch auseinandersetzen. Alter, schau mal. Weißt, ich hab momentan auch ein Problem ein bissel mit so Sammelaufgaben. Naja. Geth-Überfälle, Geth-Bunker vernichten. Finden und vernichten Sie die Hauptbasis der Geth im Grissom-System des Armstrong-Nebelclusters, um die Geth-Überfälle zu beenden. Das werden wir das nächste Mal machen. In der nächsten Episode werden wir uns dann auch ein Team zusammenstellen, werden die Punkte vergeben und dann, ja, dann halt, ne? Gell? Jo. Also dann, ich wünsch dir was, bis zum nächsten Mal und baba dabei.